Lebenswert Du bist meine Motivation, meine Inspiration, mein Navigator, du zeigst mir die Richtung, mein Generator, meine Schutzvorrichtung, du bist immer dort, wo ich dich brauche, ein leiser Windhauch, du bist die Energie, bringst mich irgendwie immer wieder in Bewegung und für Vollverpflegung sorgst du jeden Tag. Du bist der Hammerschlag, der Meilenstein, der Sonnenschein nach der langen Nacht, die Fadenpracht im Alltagsgrau, der Morgentau, die Oase, die Sprechblase, wenn mir die Worte fehlen, kostbarer als Juwelen, du bist mein Trost und mein Heil, nicht nur ein Teil vom großen Ganzen, du bist mein Ein und Alles, ein Glücksfall, es ist so gut dich zu kennen und mit dir das Rennen zu machen. Mit so vielen Sachen willst du mich erfreuen, an jedem neuen Tag gibst du mich mit deiner Liebe, du hältst das Getriebe im Gang, dein Atem ist lang, selbst wenn die Luft bei mir raus ist und der Ofen aus ist und das ganze Haus ist dunkel und kalt, du machst dein Aufenthalt bald wieder möglich, machst das Leben erträglich, täglich, stündlich, minütig, bist du gottgütig, langmütig, freundlich und voller Geduld. Mitten im Tumult des Lebens bist du der ruhende Pol, du weißt sehr wohl, was richtig ist, was wichtig ist, du navigierst mich, du inspirierst mich, du verlierst mich nie aus dem Blick, jeden Augenblick bist du bei mir, Herr, ich danke dir.